der 7 auf die 10 gefallen, Because I Love You von Mark O. und den Digital Rockers. Für das Cover der CVB-Schnulze haben sich die Jungs Support aus Holland geholt. Hinterm Mikro steht Tjerk Schonheim. Drei Plätze hoch auf die neuen Truth Hurts und Addictive. 500 Millionen Dollar soll ihr Producer Dr. Dre an eine indische Company für die illegale Nutzung eines Samples zahlen. Der Doc will aber nur 100.000 rausrücken. Teuer könnte es auch für Atomic Kitten Liz werden. Eine Reporterin verklagte sie wegen Körperverletzung auf Schadensersatz. Die Kätzchen zeigen die Kralle neu auf Position 8 mit The Tide is High. Zwar singt sie von einem One-Night-Stand, im wahren Leben hält Sarah Connor aber nur wenig von der flüchtigen Liebe. True Love ist das Motto der sexy Landpomeranze aus Delmenhorst. Platz 7. Wieder zurück ins Mittelfeld schaffen es Marlon und Freunde. Das Stück Lieber Gott hat Marlon schon vor der Flutkatastrophe eingespielt. Im Sommer wurde es dann zur Hochwasserhymne. Die No Angels im Stil der 40er. Gemeinsam mit einer Big Band werden die Engelchen am 2. Oktober ein very special Konzert in Berlin geben. Mit Still in Love with You fallen die 40s Ladies von der 4 auf die 5. Für ihre Las Vegas Show hat Celine Dion extra ein Kinderzimmer in den Caesars Palace bauen lassen, damit Söhnchen René Charles immer bei seiner Mama sein kann. Von der 5 auf die 4 steigt die Supermutti mit I'm Alive. Avril Lavigne verdient zwar eine Menge Kohle, aber auf Luxus steht sie überhaupt nicht. Das Rockchick skatet lieber anstatt zu shoppen und bleibt bescheiden auf der 3. Complicated. Die Tickets für seine Tour 2003 waren so schnell ausverkauft, dass Herbert Grönemeyer gleich mal 3 Zusatzkonzerte eingeplant hat. Mit seiner Comeback-Single Mensch hält sich der Meister auf Platz 2. Party, night, it's party time. Feeling really looking fine. Getting it in a room.